Okay, Leit. Zruck an der Front bei Panzer. Ja, pass auf, meine Armee. Die tun ma a bissel umbauen. Jetzt hammer 655. Was hammer da alles? Der Panzer 4. Panzer 2. Der Einser. Tu den weg. Der Panzer 2, den beholt ma mal. So, nemme ma mit, gell? Beziehungsweise zwei. Und dann gönne ma noch Mörser. Brauch ich Mörser? Pass auf, Sniper. Oder Mörser. Oder nimm zwei. Weg das. Weg das, do simmer. Oh, in der Wüste? Ja gut, net ganz. Ja, pass auf, wo spricht dann? Nehmen Sie das Treibstoffdepot nördlich Ihrer Position ein. Und zwei Geheimziele hammer. Treibstoffdepot. Also diese. Eine Gondelfahrt. Aha, Treibstoff. Und da rum. Oh, eine Basis. Die Basis der Russen. Aha, da schau her. Das könnt eins von die Geheimziele sei. Ja gut, ich kenn mich aus. Es kann losgehen. Jetzt tun ma allerdings erst mal sortieren, gell? Fahren wir. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Ihr Panzerlein, kommet. Ja? Vorwärts, Kameraden! Okay. Sniper ist bereit. Der Sniper. Gehen wir auf Von dort aus habe ich alles im Blick. Wie lautet der Befehl? Bewegung! Los, Bewegung! Ja, Deppen, auf d'Seiten da. Los, Bewegung! Und los! Meine Panzer. Los, weiter. Die gehen ma wieder mal auf die Eins, gell? Befehl? Bitte? Ja, pass auf. Wieder. Nicht besetzt. Da nemm ich mal. Wo is er? Ja, bitte? Herr Doktor Panzerjäger, antreten. Zu Befehl. Zu Befehl. Spezialaufgabe. Okay. Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Bitte? Pass auf, Reparatur. Bitte? Munition auf die Drei. Fahrzeug meldet sich. Der Bison. Auf die Vier, er auf die Fünf. Und dann brauch ich noch einen Späher. Oh, du hast mich entdeckt. Genau. Der kommt nämlich auf die Sechs. Wer braucht meine Hilfe? Der Herr Sanitäter. Lasst mich durch! Ich bin Arzt! Wobei. Lasst mich durch! Ich bin Arzt! Los, Bewegung! Vorwärts geht's! Ich warte auf Anweisungen. Also, los geht's! Ich würd mal sagen, die würfeln zusammen. Wo sind die Verwundeten? Wie lautet der Befehl? Aber der leichte Panzer, hä? Ja? Den tu ich da dazu. Ich warte auf Anweisungen. Pass auf, mach ma den da. Und dann werd ich mal abbrechen, oder? Wobei, die tät auf dem Weg liegen, gell? So in der Richtung. Scheiße, über die Brück. Ja gut, hilft eh nix. Sniper ist bereit. Herr Sniper, Dort werden sie mich nicht entdecken. Spionieren und ausradieren. Ich suche mir ein neues Versteck. Ja, pass auf, Mann. Gehen wir da vierer. Ich muss noch etwas näher ran. Ich muss noch etwas näher ran. Feuer! Die Russen kommen. Wir werden angegriffen! Sniper ist bereit. Wer ist verletzt? Ihr do. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Motor an. Ja, Freunde, wie schaut das aus? Feind in Sicht! In Deckung! Bald ist ein neuer Befehl fällig. Holen wir sie uns! Los, weiter! Feuer frei! Bin getroffen! Ja gut, das waren die ersten russischen Panzer, gell? Die Säcke, die. Ich muss noch etwas näher ran. Der Sniper is wieder fit, schon, oder? Von dort aus habe ich alles im Blick. Da sind die Leute ein bissel überraschend gekommen, gell? Dort werden sie mich nicht entdecken. Von dort aus habe ich alles im Blick. Scheiße. Was ist passiert? Sanitäter. Der Sniper braucht das nächste Pflaster. Sniper ist bereit. Ja, gut. Ich muss noch etwas näher ran. Dort werden sie mich nicht entdecken. Oh, schau das an. Da sind wir am besten ausgerüstet, gell? Ich suche mir ein neues Versteck. Ich muss noch etwas näher ran. Also, klappt das, ha? Und nun? Feuer! Sniper ist bereit. Sniper ist bereit. Alles pulverisiert. Dort werden sie mich nicht entdecken. Von dort aus habe ich alles im Blick. Warte mal. Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Oh, du hast mich entdeckt. Ja, der wär besser, gell? Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Die Gewehrschützen, die warten schon bei drei Sterne. Sniper ist bereit. Ja, die Sniper nicht. Sniper ist bereit. Pass auf, da marschier mal bis daher, oder? Jetzt einmal. Von dort aus habe ich alles im Blick. Kommandant Gröbel, sehen Sie nur diese Schlepphunde dort. Mit deren Hilfe kämen wir glatt rüber auf die andere Seite. Ich muss noch etwas näher ran. Machen wir uns auf den Weg. Weil die Panzer kommen. Pass auf, hört doch der Bison. Los, Bewegung! Fahrzeug meldet sich. Bei ihr. Also, los geht's. Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Ich hab dich im Visier. Ich suche mir ein neues Versteck. Wir befinden uns unter Beschuss. Ja, Mann, hau weg den Kiwi. Ein neuer Befehl ist fällig. Motor an. Das meine ich aber noch nicht alles, oder? Da war meine ich noch zweiter. Die Fahrt kann losgehen. Unter Beschuss! Den Feind ausschalten! Der Tod soll euch holen! Es kann losgehen. So, jetzt weg. In Ordnung. Wir befinden uns unter Beschuss. Ja, Mann, halt mal rein. Ich muss auf der Hut sein. Bitte, Werner. Wie lautet der Befehl? Voll. Schon unterwegs. Alles läuft nach Plan. Ja, pass auf. Was hat er gesagt? Mit den Schlepphund möcht er da um mich. Was ist denn da? Los! Bin ich grad dicht? Ziel im Visier! Befehl? Vorwärts in Richtung Zielpunkt! Aufgabe klar. Okay. Der Panzer 3, der is angeschlagen. Ich muss noch etwas näher ran. Vorwärts, Kameraden! Also, los geht's! Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Und nun? Und da hinten haben wir noch die Hamperer. Wo sind die Verwundeten? Hamperer, antreten. Los! Sniper ist bereit. Ja, so, mir glaubt das. Von dort aus habe ich alles im Blick. Die stehen da vor der Nos und du siehst das nicht. Komischerweise. Fahrzeug meldet sich. Ich muss noch etwas näher ran. Bewegung! Sanitäter, nächste Pflaster. Wo sind die Verwundeten? Könnt ich eigentlich, wart einmal. Ein Aufklärer. Ja, den schick ich halt einmal. Der möcht da hinten rundum, oder wie? Nee, gut. Ich schick mal da rein. Der soll mir nachschauen, was los ist. Dort werden sie mich nicht entdecken. Ja, Herr Bruchpilot, wie schaut's denn aus? Aha. Da ist ein Minenfeld. Ja, und da stehen sie. Unter Beschuss! Ich hab nicht gehört. Von dort aus habe ich alles im Blick. Die Fahrt kann losgehen. Ja, Mann, ich weiß ja nicht. Haben wir wieder Pioniere dabei? Wir befinden uns unter Beschuss. Und los. Ja gut. War bloß ein bisschen Kanonenfutter. Hier, Herr Kommandant. Komm, bitte verteilen, gell? Unter Beschuss! Mit der schweren Artillerie. Ich weiß ja nicht, soll ich da reinhalten? Und nun? Wo sind die Verwundeten? Ja, und nun? Nachrücken. Los, Bewegung! Werden beschossen! Zu Befehl. Wie schaut's denn aus? Können die entschärfen? Nee, gut, da. Los, weiter. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Könnt ich allerdings, warte mal. Ja. Hat die beladen? Schon, oder? Wobei. Okay. Nachladen mach ich schon nie. Ja, jeder Depp, ha? Schön. Der hat den Führerschein eindeutig in der Lotterie gewonnen. Und ist ohne Einsatz. Ja? Da sind die alle fit. Nee, oder? Schön. Ja. Mein Gott, dieser Pappenheimer, schön. Der kennt sich hinten und vorne nicht aus. Ja? Also, los geht's! Ja, pass auf. Und einsatzbereit. Man könnt es aber. Befehl? Wie schaut denn aus? Pass auf, das Minenfeld. Fahren wir. Da wo ich einfach dran vorbeigeh. Es sei denn, es geht bis dumme. Du, warte mal, Mann. Los, Bewegung! Schon unterwegs. Also, los geht's. Herr Bison, ich warte auf Anweisungen. Alles okay. Ja, Kumpel. Mal draufhalten. Mal schauen, was sie sagen. Man schießt auf uns! Halt das. Bald ist ein neuer Befehl fällig. Werden beschossen! Feuer frei! Angriff! Werden beschossen! Holen wir sie uns! Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Ja, Mann, keine Panik. Ein neuer Befehl ist fällig. Man schießt auf uns! Die prügeln sich schon weg, gell? Die Fahrt kann losgehen. Feind in Sicht! In Deckung! Ja? Ja, sag mir, hä? Volle Breitseite war das. In Richtung Zielpunkt! Worauf warten wir? Feuer frei! Motor an! Ja? Okay. So, wie schaut's aus? Sniper ist bereit. Wer braucht meine Hilfe? Ladies, Nachrücker. Stecke fest! Aufgabe klar. Ja, da. Er steckt fest. Ja? Ich muss auf der Hut sein.